Mama, kannst du mich abholen, weil ich Scheiße gebaut hab und machtlos bin? Mama, kannst du mich abholen und bitte sing mir ein paar gute Nachstrophen? Schau dich um, Mama. Mein Garten verwildert, der Kühlschrank läuft aus. Meine Katze bringt schnell die suspekte Freunde ins Haus. Die Wohnung verrottet, die Ordnung verkommen. Dank Corona ist meine ganze Orientierung verschwommen. Die Kinder, die nerven, ich meine die in der Schule. Doch du bist die Beste, du bist ne supercoole. Mama, kannst du mich abholen, weil ich Scheiße gebaut hab und machtlos bin? Mama, kannst du mich abholen und dann fahren wir auch zum Ikea hin? Liebe Mama, alles Gute zum Muttertag von deinem Stefan. Ich hab dich lieb und dank dir für alles. Tschüss. Tschüss. Schnellig.